Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los!